Gerade hagelt es in Bremen. Es ist das typische Aprilwetter, aber wir lassen uns davon nicht beeindrucken und feiern das Chachemba-Soul-Fest der Jesiden. Ich wünsche allen Jesiden und Jesiden auf der Welt ein frohes Chachemba-Soul-Fest. Ich bitte euch, denkt an die Geschwister in Shingal, denkt an die Menschen, die auch in diesem Jahr im Neujahrsfest in Camps feiern müssen. Vergiss sie nicht. Wir als Linke werden sie auch nicht vergessen und mit meiner Person auch als Jesidischer Abgeordneter werde ich immer darauf hinweisen. Ich wünsche euch ein frohes Chachemba-Soul-Fest nochmal.